In Berlin-Pankow gibt es einen schicken neuen Fahrradweg, der ziemlich gut beschildert ist. Hier und hier und ja, kaum zu übersehen, auch hier. Ja, die vielen Schilder. Wie viele sind es? 13. Auf dieser Seite und auf der anderen? So, normal genauso viel wahrscheinlich. Ja, nicht ganz. Insgesamt hat das Bezirksamt hier 22 Schilder auf 500 Metern aufgestellt. Da weiß man, hier ist der Radweg, hier ist immer noch der Radweg und hier, hier ist immer noch der Radweg und hier auch noch und so weiter. Schilderarbeit ist ja unnötig. Weiß doch jeder, dass das ein Radfahrweg ist. Sinnlos. Also mir reicht eigentlich die Beschilderung auf dem Weg. Kostet wahrscheinlich auch weiter. Genau genommen kostet es 122,57 Euro brutto pro Verkehrsschildstandort, macht 2.696,54 Euro für alle 22 Schilder. Ja, hinter jedem dieser Kleingartenwege muss ein Fahrradwegschild sein, sagt das Bezirksamt. Und das gilt natürlich auch da, wo nur noch Landschaft ist. Auch dort sollte man nie vergessen, dass hier ein Fahrradweg ist. So heißt es vom Bezirksamt. Die verkehrlichen Anordnungen der Beschilderungen waren durch die zuständigen Fachbereiche als regelkonform und notwendig erachtet worden. Unbedingt notwendig, denn wir sind in Pankow. Und hier gibt es doch auch diese Straße, wo an jeder Parkbucht so ein Schild stand. Jede Buchte hat ihren eigenen Fall, ja. Und zwar hier in der Platanenstraße. Da wurde vor jedem Baum das Schild vorgeschriebene Vorbeifahrt links aufgestellt. Vor jedem. Und jedes der 44 Schilder auf 600 Metern warnt: Vorsicht, Bordstein vor Baum, Vorsicht, Bordstein vor Baum, Vorsicht, Bordstein vor... und so weiter. Das Bezirksamt teilte damals mit. Es geht um mögliche Schadenersatzansprüche. Für den Bürger ist der Grund der Beschilderung, Verkehrssicherungspflicht, hier nicht erkennbar. Die haben alle nichts zu tun und haben zu viel Geld. Und wir müssen es bezahlen. Ich bin viel unterwegs in der Stadt und so weit habe ich noch nie gesehen. Tja, lieber ein, zwei, 22 Mal zu oft Bescheid sagen, als dass man den Weg vor lauter Schildern noch sehen könnte.